Zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der lehmten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens. Deine so sehr geliebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens. Deine so sehr geliebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens. Deine so sehr geliebte Brot. 30-tägige Andacht zu Ehren des heiligen Josef. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Jesus, Maria und Josef. Er leuchtet uns, helft uns, rettet uns. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Aufopferung, siehe in demütiger Ergebung bin ich hier vor dir, o heiliger Josef. In großer Verehrung für dich, weihe ich dir diese Schutzmantelandacht und bitte den ganzen himmlischen Hof, mich dabei zu begleiten. Gleichzeitig möchte ich mir vornehmen, in der Verehrung zu dir zu wachsen und diese auch anderen gegenüber zu fördern. Hilf mir, heiliger Josef, dass ich mein Leben lang dir in frommer Gesinnung und in der Liebe treu bleibe. Hilf mir dann besonders in der Todesstunde, so wie dir, Maria und Jesus, bei deinem Hinscheiden beistanden, damit ich dich einmal in der himmlischen Freude ewig ehren kann. Amen. O glorwürdiger heiliger Josef. In frommer Ergebung und mit freudigem Herzen, liege ich diesen kostbaren Gebetsschatz zu deinen Füßen und denke an die zahlreichen Tugenden, die deine heilige Person schmückten. Auch bei dir ging der Traum des ägyptischen Josef, deines Vorgängers, in Erfüllung. Du warst nicht nur mit den herrlichen Strahlen der göttlichen Sonne umgeben, sondern auch vom sanften Licht des mystischen Mondes, Maria. Jakob begab sich auf dem Weg nach Ägypten, um seinen Sohn Josef, der auf dem königlichen Thron saß, zu gratulieren. Unbeschreiblich schöner war aber das Beispiel von Jesus und Maria, die dich mit ihrer Hochschätzung und Treue umgaben. Dies spornt mich an, dir mutig, auch diese Schutzmantelandacht darzubringen, um durch dich Gottes Wohlgefallen zu erfahren. Wie der ägyptische Josef seine schuldigen Brüder nicht fortstieß, sondern sie voller Liebe aufnahm, beschützte und vor Hunger und Tod rettete, so wirst auch du, o heiliger Josef, mich mit meiner Bitte nicht abweisen. Erwirke mir ferner die Gnade, dass Gott mich auf deine Fürsprache hin nie verlässt in diesem Tale der Tränen und mich immer zu jenen zählt, die im Leben und im Sterben unter dem Schutz deines Mandels geborgen sind. Gebete, ich begrüße dich, o heiliger Josef, als Verwalter der unvergleichlichen Schätze des Himmels und der Erde und als Nährvater dessen, der alle Geschöpfe des Universums nährt. Nach Maria bist du der Heilige, der am würdigsten ist, von uns geliebt und geehrt zu werden. Unter allen Heiligen bist du es, der die große Ehre hatte, den Messias zu erziehen, zu führen, zu ernähren und zu umarmen, ihn, den so viele Propheten und Könige zu sehen, sich sehnte. Heiliger Josef, rette meine Seele und erwirke mir vom barmherzigen Gott die Gnade, um die ich demütig bitte. Bewirke auch für die armen Seelen Linderung in ihrem Leid. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O heiliger Josef, weltweit bist du als Patron und Schutzherr der Heiligen Kirche bestimmt. Im Kreise aller Heiligen rufe ich zu dir, dem stärksten Beschützer der Schwachen und Hilfsbedürftigen und möchte tausendmal deine Herzensmilde rühmen, die stets und in jeder Not zur Hilfe bereit ist. Zu dir, o heiliger Josef, wenden sich Witwen und Weisen, Verlassene, Betrübte und Bedürftige aller Art. Es gibt keinen Schmerz, keinen Kummer und keiner Not, an denen du vorbeigegangen wärst. Gewehre darum auch mir jene Hilfsmittel, die Gott selber in deine Hände gelegt hat, damit ich die erbietene Gnade erhalte. Und ihr, alle Seelen im Fegefeuer, fleht zum heiligen Josef für mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Unzählige Menschen haben schon vor mir gebetet und von dir Hilfe erfahren. Oh liebreicher heiliger Josef, du kennst meine Nöte und mein Verlangen, davon befreit zu werden. Ein Mensch, auch der Beste, könnte mein Problem verstehen und mir wirklich helfen. Mit großem Vertrauen nehme ich Zuflucht zu dir. In den Schriften der großen heiligen Theresia heißt es ja. Jede Gnade, die man vom heiligen Josef erbittet, wird sicher gewährt. Oh heiliger Josef, du Tröster der Betrübten, komm mir zu Hilfe in meiner Bedrängnis und leide mein Beten auch zu den armen Seelen, damit sie bald zu Freude und Seligkeit gelangen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Oh du erhabener Heiliger, durch deinen vollkommenen Gehorsam gegen Gott, habe Erbarmen mit mir. Durch dein heiliges und verdienstvolles Leben, höre auf mein Flehen. Durch deinen geliebtesten Namen, hilf mir. Durch die Milde und Macht deines Herzens, schütze mich. Durch deine heiligen Tränen, stärke mich. Durch deine sieben Schmerzen, erbarme dich meine. Durch deine sieben Freuden, tröste mein Herz. Vor allem Bösen des Leibes und der Seele, befreie mich. Aus aller Not und jedem Elend, reiße mich heraus. Erbitte mir Gnädigst, das eine Notwendige, die Gnade Gottes. Erwirke für die Verstorbenen im Fegefeuer die schnelle Erlösung aus ihrer Qual. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Kranke jeder Art, bedrückte, verleumdete, verratene, trostlose, hungernde und hilfsbedürftige kommen mit ihren Anliegen zu dir und finden Erhöhung ihrer Bitte. Bitte lass nicht zu, o liebster heiliger Josef, dass ich unter all diesen die einzige Person wäre, die mit ihrer Bitte nicht erhört würde. Erzeige du auch mir deine gnädige und mächtige Hilfe. Dafür werde ich mich dankbar erweisen und dich immer verehren, o glorreiche heilige Josef, du mein Beschützer und du Befreier der armen Seelen im Fächtfeuer. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O ewiger Gott und Vater im Himmel, durch die Verdienste deines Sohnes Jesus und seiner heiligsten Mutter Maria, flehe ich um die Gewährung einer besonderen Gnade. Im Namen Jesu und Mariens werfe ich mich nieder vor dir und bete dich an in deiner wunderbaren Gegenwart. Bitte nimm doch meine Bereitschaft an und meinen festen Entschluss, beharrlich unter jenen zu bleiben, die unter dem Schutz des Pflegevaters, der heiligen Familie leben, wollen und durch ihn zu dir flehen. Segne diese heilige Andacht in deine Güte und erhöre meine Bitte. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Heiliger Josef, verteidige die heilige Kirche vor aller Widerwärtigkeit und breite deinen Schutzwandel aus über uns alle. Amen. Vertrauensvolle Flehrufe im Gedenken an das verborgene Leben des heiligen Josef mit Jesus und Maria. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Seele heiligen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge mein Herz mit Liebe entflammen. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Verstand erleuchten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meinen Willen stärken. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Gefühle lenken. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Wünsche leiten. Heiliger Josef, bitte du Jesus, ermöge meine Werke segnen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, deine Tugenden nachzuahmen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade eines demütigen Herzens und Geistes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Milde und Herzensgüte. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Friedens in meinem Herzen. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Frömmigkeit und Furcht Gottes. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade des Strebens nach Vollkommenheit. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Gnade, der Geduld, Imprüfung und Leid. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Erkenntnis der ewigen Wahrheiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Unterscheidung der Geister. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, der Ausdauer, Imgutes tun. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Tapferkeit, Imkreuz treiben. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Loslösung, Von weltlichen Anhänglichkeiten. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, Der Sehnsucht nach dem Himmel. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade der Kraft, Die Gelegenheit, Zur Sünde zu meiden. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, Des Willens zum Treuen durchhalten bis ans Ende. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, Des Willens zum treuen Durchhalten bis ans Ende. Heiliger Josef, erflehe mir von Jesus die Gnade, einer guten Sterbestunde. Heiliger Josef, lass mich dir nie fernstehen. Heiliger Josef, hilf mir, dass mein Herz nie müde wird, dich zu lieben und zu loben. Heiliger Josef, nimm mich an als dein Pflegekind. Heiliger Josef, hilf mir, Jesus so zu lieben, wie du ihn geliebt hast. Heiliger Josef, verlass mich nun, besonders nicht in der Todesstunde. Jesus, Maria und Josef, ich wehe euch mein Herz und meine Seele. Jesus, Maria und Josef, erleuchtet mich, helft mich, rettet mich. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle zählt und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle zählt und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle zählt und in Ewigkeit. Amen. Anrufungen zum Heiligen Josef. Gedenke, o aller reinster Bräutigam der Gottesmutter Maria und mein liebster Schutz, Herr Heiliger Josef. Noch nie hat man gehört, dass jemand, der zu dir um Schutz und Hilfe flehte, von dir nicht erhört und getröstet worden ist. Mit diesem Wissen und Vertrauen komme auch ich zu dir, Heiliger Josef. Höre auf mein Flehen und erhöre meine Bitte. Amen. Glorischer Heiliger Josef, du Bräutigam, Mariens und jungfräulicher Vater Jesu. Gedenke meine und wache über mich. Lehre mich auf dem Weg zur Herrlichkeit voranzuschreiten. Nimm alle meine dringenden Bitten in deine fromme Sorge und in deine väterliche Hut. Entferne alle Hindernisse und Schwierigkeiten, die meinem Beten entgegenstehen und lass die Erhöhung meiner Bitte zur größeren Ehre Gottes und zum Hei meiner Seele werden. Als Zeichen meiner großen Dankbarkeit soll dir mein Versprechen dienen, deine Verehrung überall nach Möglichkeit zu fördern. Mit Freude, lobe ich Gott, der dir so viel Mittlermacht gegeben hat im Himmel und auf Erden. Amen. Externi zum Heiligen Josef, Herr erbarme dich unser. Er erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Herr erbarme dich unser. Er erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich, unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich, unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich, unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heiliger Josef. Bitte für uns. Du ruhmreicher Sprostarwitz. Bitte für uns. Du lichter Patriarchen. Bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter. Bitte für uns. Du Nervvater des Sohnes Gottes. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie. Bitte für uns. Josef ausgezeichnet durch Gerechtigkeit. Bitte für uns. Josef leuchtend in heiliger Reinheit. Bitte für uns. Josef, du Muster der Klugheit. Bitte für uns. Josef, du Mann für Starkmut. Bitte für uns. Josef, du Beispiel des Gehorsams. Bitte für uns. Josef, du Vorbild der Treue. Bitte für uns. Du Spiegel, der Geduld. Bitte für uns. Du Liebhaber der heiligen Armut. Bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter. Bitte für uns. Du Zierter des häuslichen Lebens. Bitte für uns. Du Stürze der Familie. Bitte für uns. Du Bestützer der Jungfrauen. Bitte für uns. Bestützer der Familien. Bitte für uns. Du Trost der Leidenden. Bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken. Bitte für uns. Du Patron der Sterbenden. Bitte für uns. Du Schrecken der Bösen Geister. Bitte für uns. Du Schützer der heiligen Kirche. Bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Er machte ihn zum Herrn seines Hauses. Und zum Verwalter, seines ganzen Besitzers. Lasset uns beten, o Gott. Du hast dich gewürdigt in unendster Fürsorge, den heiligen Josef zum Gräutigam deiner heiligsten Mutter zu erwinnen. Verlehe uns gnädig, dass wir ihn, den wir auf Erden als Beschützer verehren, als Fürbitter im Himmel zu haben, verdienen. Abschluss des heiligen Mantels, du glorreicher heilige Josef. Gott hat dich als Haupt- und Beschützer der heiligsten aller Familien erwählt. Sei vom Himmel aus auch mein mächtiger Beschützer. Ich bitte dich inständig, behalte mich immer im Schutz deines heiligen Mantels. Ich erwähle dich heute als Vater, Fürbitter, Begleiter und Beschützer. Ich empfehle dir alles, meinen Leib und meine Seele, alles was ich bin und habe. Mein ganzes Leben und auch mein Sterben. Bewahre mich als dein Kind und verteidige mich gegen sichtbare und unsichtbare Feinde. Stehe mir bei, in jeder Not. Tröste mich in bitteren Stunden und besonders im Todeskampfe. Sprich nur ein Wort für mich, zum liebenswürdigen Erlöser, den du als Kind auf deinen Armen tragen durftest. Und zu allseligsten Jungfrau Maria, deren geliebte Bräutigam, du sein durftest. Heiliger Josef, kreuz und rein. Lass dein Pflegekind mich sein. Halt mich rein an Seele und Leib. Dass in Gottes Gnad ich bleib. Heiliger Josef, Pflegevater, Bräutigam der Jungfrau rein. Sei mir Führer und Berater. Hilf mir Gott, getreu zu sein. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesklamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderling. Und alle deinen Segen gib.